Und mein Vater hat wieder mit dem Bergmord begonnen. Und nichtsdestotrotz haben wir trotzdem müssen mithelfen und sind einige Helfer gewesen und wir sind mal da gestanden beim Regenwetter und haben nicht einmal einen Platz gehabt zum Jausen oder zum Sitzen oder zum Trocknen, wo wir uns hätten zurückziehen. Dann ist die Idee geboren, dass wir die mit altem Holz, um so vielleicht auch dem Naturschutz Genüge zu tun, mit altem Holz eine Hütte aufstellen, damit wir einen Unterschlupf haben für die Helfer und auch für uns zum Daschlafen mit. Das ist dann diese Hütte geworden, die jetzt überall am Bauernhof praktisch angeboten wird. Und vielleicht war es auch ein bisschen ein Glücksfall. Ein alter Bergwachtler, sagen wir so, hat den Vater gebeten, ob er ihm das Mähen lernen würde, gell. Und der hat da mit ihm parallel angefangen, Sensen mähen in einem relativ hohen Alter. Aber der hat sich bei den Pflanzen irrsinnig gut ausgekannt. Und so hat er uns neben dem Mähen einfach praktisch jede Pflanze, jeden Grashalm erklärt und dann sind wir eigentlich draufgekommen erst, wie erstaunlich viel das da vorhanden ist, gell. Und ein bisschen, nachdem wir eng mit dem damaligen Nationalpark Nockberge, im Wetterau-Vorgebirge-Fernpark zusammengearbeitet haben, ist auch immer wieder über die Biodiversität und über alles und auch in der Landwirtschaft und Programme sind, die das die Rolle gespielt oder die zur Sprache kommen, die Biodiversität erhalten, gell. Mein Bruder hat die Fläche für einen Fischteich gebraucht, eine Fischzucht, und hat eine Rodungsbewilligung, oder wir haben eine Rodungsbewilligung gehabt. Und mit diesem Holz, was wir da gerodet haben, was praktisch eh wieder der Landwirtschaft zur Verfügung gestellt worden ist, die Fläche, diese Hütte gebaut und natürlich auch den Maßen entsprechend, wie sie heute ist. Ich möchte Kinder sehen auf der Alm. Ich möchte sehen, dass da Kinder kommen, dass da Kinder irgendwie am täglichen Leben teilnehmen können. Ich würde sie gern mitnehmen bei den Arbeiten, beim Viehschauen, beim Zaun aufrichten oder beim Heu ernten. Wenn wir die Kinder nicht auf die Alm kriegen, dann haben wir auch keine Multiplikator für Wetterau-Vorgebirge.